Hallo, heute bei Rein gedruckt möchte ich euch zeigen, wie ich ein kleines Schild erstelle, worauf steht einfach nur Achtung Aufnahme. In der Mitte möchte ich natürlich noch das YouTube-Logo drin haben. Und fangen wir einfach an. Ich möchte das Ganze auch in mehreren Farben haben. Wähle eine Ebene dann halt aus. Ein Viereck reingezeichnet. Das Viereck selber soll sein, oder Rechteck soll so groß sein, 200 mm mal 290. Bestätigen wir das Ganze. Halt nicht bestätigen. Kommt noch, verrunden wir die Ecken natürlich noch. Machen wir hier einen 20er Eckenradius. Alle 4 Ecken einmal angetippt. Bestätigen das Ganze. Gehen wir auf Futures. Hier müssen wir raus. Dann gehen wir da rein. Wir möchten das Schild Ganze 4 mm dick haben. Bestätigen das Ganze. Und ich möchte das natürlich auch irgendwie an die Tür anbringen können. Mit einer Schnur oder so. Also müssen dort noch 2 Löcher rein. Also kommt jetzt hier wieder eine Skizze. Die Fläche ausgewählt. Der Kreisbogen. Und wenn ich in dem vorhergehenden Verrundung reingehe, dann zeichnet er mir genau diese Ecke an. Genau dasselbe mache ich jetzt hier. Kriege ich wieder einen neuen Punkt. Bemaße das Ganze mit 8 mm. Sollte komplett ausreichen. 8 mm. Bestätige das Ganze auch. Einmal zu früh bestätigt. Nochmal in die Skizze rein. Futures. Austragen. Und schwuppdiwupp haben wir dort 2 Löcher drin. Jetzt möchte ich das Ganze natürlich auch noch verrunden. Und ich mache jetzt hier einen 10er Radius ran. Jetzt sagt ihr, naja gut, okay Mike, das geht ja gar nicht, weil eine Kante ist ja viel zu klein. Doch, SolidWorks macht es. Sieht auch eigentlich ganz recht passabel aus, wenn ihr euch das dann anguckt. Also so wie es mir gefallen tut, sage ich mal. Und ich lasse das auch so stehen. Das Einzige, was ich mache, ist, ich möchte noch einen zweiten Radius dran haben, und zwar hier unten an dieser Kante. Und der ist aber nur 1 mm groß. Dann sieht es von der Rückseite her auch wieder ganz sauber aus. So. Was ich auch möchte, ist, ich möchte die 2 Löcher mit einer Phase versehen, auch mit 1 mm. Also da rein und da rein. Und bestätigen das Ganze. Und jetzt haben wir hier eine schöne Platte. Die beschriften wir jetzt natürlich auch wieder. Also Skizze, eine Linie. Die Linie hilft uns dabei, dass wir den Text besser reinkriegen sozusagen. Dann gehen wir auf Text. Dann schreibe ich jetzt hier Achtung und Aufnahme. In die Mitte hat das schon gesetzt, also gefällt mir das. Gehe jetzt hier in die Schriftarten rein, suche mir jetzt hier etwas Schönes aus. Ich habe auch schon was im Sinn. Ich möchte gerne das hier haben. Mit einer Schriftgröße von 30 mm. Ja, gefällt mir schon fast ganz gut. Bestätige das Ganze. Das Einzige, was ich jetzt bloß mache, ist, ich hole jetzt die Linie ein kleines Stückchen weiter nach oben. Und zwar auf 60 mm. Sieht fast identisch aus. Machen wir mal 55. So sieht es gut aus. Bestätigen das Ganze. Wählen die Skizze wieder an. Futures. Einstanzen das Ganze. Aber nur 2 mm. Bestätigen auch wieder. Und jetzt sieht das Ganze so aus. Also gefällt mir schon wieder ganz gut. So. Jetzt brauchen wir natürlich auch noch eine Fläche hier drin für den YouTube-Button. Den wir uns dann natürlich auch selber erstellen. Also Skizze. Machen wir mal hier oben drauf. So. Von hier bis hier. Machen wir mal 70 mm. Machen wir auch 70 mm. Ist ein bisschen groß. Verändern wir auf 75. 75. Gefällt mir. Jetzt verrunde ich die ganze Sache natürlich auch wieder, aber diesmal etwas großzügiger. 30. Gucken, ob das passt. Passt nicht.
machen wir es anders. Wir gucken erstmal nach, wie groß ist das denn tatsächlich hier. Machen wir mal 60. So. Und die 60 von da bis da machen wir mal 8. Wie viel ist es von da bis da? 8,77. Also 8 Klammer auf plus 8,77 Klammer zu, geteilt durch 2. Und schwuppdiwupp haben wir hier genau das Maß, was wir haben wollen. Hier haben wir 60. Also machen wir jetzt hier 30er Radius. Der dürfte jetzt hier in allen Ecken reinpassen. Passt wieder nicht. Machen wir den 29,99. Tricksen wir den mal ein bisschen aus hier. Und schwuppdiwupp gehen die auch alle rein. So. Und den möchte ich auch drin eingesetzt, also vertieft haben mit 2 mm. Genau, 2 mm. Sieht so eigentlich schon gar nicht mal verkehrt aus. Speichere ich das Ganze. Datei, speichern unter. 3D-Objekte reingedruckt. Wo haben wir den Ordner? Da ist er. Jetzt machen wir hier einen neuen Ordner. Achtung. Aufnahme. Bestätigen. Hier rein. Grundplatte. Grundplatte. So. Jetzt mache ich Folgendes. Jetzt gehe ich auf Datei. Neu. Okay. Jetzt mache ich nur eine Skizze von einem Schriftzug. So. Bestätige. Und jetzt schreibe ich hier wieder rein. Achtung. Aufnahme. So. Gehe hier wieder rein. Schriftarten verändern. Hier kommen wieder meine 30 rein. Dann kommt hier genau dieselbe Schrift. Wichtig ist halt wirklich genau dieselbe Schrift. Die kommt hier rein. Bestätige das Ganze. Die Linie hier muss ich länger machen. Also machen wir die Linie mal länger hier. 300. So. Und jetzt mache ich Folgendes. Ich trage das genau 2 mm aus. Weil mehr brauche ich nicht. 2 mm. Bestätige das Ganze. Und jetzt mache ich schon mal so, wie das dann später mal aussehen soll. Dann können wir das uns nämlich auch gleich in der Vorschau anschauen. Und zwar gehe ich mal kurz hier in die Farben rein. Erscheinungsbild, Color, Farbe. So, das möchte ich gerne in Schwarz haben. Gefällt mir sehr gut. Und natürlich wollen wir auch die Tafel. Die machen wir dann halt in Weiß. Erscheinungsbild. So. Das ist einmal zu viel. Entfernen. So. In Weiß. Bestätigen das Ganze. Oh, ein komisches Weiß. Nochmal. Ganz zurück. Ganz kurz. Nicht, dass ich euch was Falsches zeige hier. Wichtig ist, dass ihr das Oberste auswählt. Wenn ihr das Oberste habt, dann geht ihr darauf. Farbe. Jetzt könnt ihr Weiß auswählen. Dann ist nämlich auch das ganze Stück weiß. Naja,
weiß, sieht ein bisschen anders aus, aber wir lassen das jetzt mal so. Und jetzt machen wir Folgendes. Datei. Baugruppe aus Teil erstellen. Haben wir hier einmal die Grundplatte. Und wir haben den Schriftzug noch nicht gespeichert. Na, wo ist er? Machen wir mal klein. Machen wir mal klein, da ist er. So, Datei, speichern, unter Schriftzug. Gehen wir in die Baugruppe wieder rein. Baugruppe, Komponenten einfügen, der Schriftzug. Und so wie ihr jetzt hier schon seht, passt er eigentlich fast perfekt da rein. Wir schieben ihn aber trotzdem erstmal ein bisschen zur Seite. Und jetzt Folgendes. Verknüpfen. Hier unten die Fläche einfach also einen von den Buchstaben angeklickt und unten markiert. Und dann hier unten auf die Fläche drauf geklickt. Und dann seht ihr schon, dass der schon fast da unten reinrutschen tut. Also gefällt uns das schon mal. Jetzt kommt als nächstes die Fläche. Die wollen wir ganz genau hier drin haben. Bestätigen wir auch. Und ganz zum Schluss kommt dann einfach diese Fläche. Die wollen wir ganz genau hier drin haben. Und bestätigen wir einfach auch. So. Und sieht eigentlich ganz passabel aus. Also mir gefällt es. Jetzt brauchen wir natürlich noch einen YouTube-Button, der dann hier reinpasst. Und dazu brauchen wir aber auch unbedingt eine Information. Und die holen wir uns jetzt mal ganz einfach. Wir gehen mal kurz auf Evaluieren, Messen und dann ganz kurz, kriegen wir den eingefangen. Der Punkt. Mit dem Punkt. Macht sich schlecht. Gehen wir noch mal kurz auf das andere Bauteil rein. Grundplatte. Und dann können wir ganz einfach auch die Skizze zurückgehen. Vom besagten Teil. Na. So. Das ist dieses. Und wir haben hier eine Größe von den Punkt bis den Punkt von 124 mm. Die können wir uns merken. Also Datei, neu, okay. Skizze. Und wir bemaßen das Ganze wieder mit 124. 60. Der Radius, wir erinnern uns, der war 29,99. 1, 2, 3, 4. Bestätigen das Ganze. Und jetzt möchte ich das aber ein bisschen weiter rausstehend haben. Also Futures. Halt, müssen wir den hier wieder schließen. Machen wir das Ganze 5 mm nach oben. Und dass es natürlich auch noch ein bisschen schön aussieht, machen wir jetzt hier zusätzlich rein verrunden. Und diesmal nicht symmetrisch, sondern asymmetrisch. Und jetzt ist es sinnvoll, wenn ihr euch zuerst die Kante markiert. So, hier schreibe ich jetzt nämlich rein 2 mm und ich hoffe, das ist auf der richtigen Seite. Jawohl, 2 mm und den hier möchte ich haben auf 15 mm. Bestätige das Ganze und dann sieht es schon mal so aus. Gefällt mir. Datei speichern unter Button, B-U-T-T-E-N, Button. Und jetzt kommt hier natürlich noch ein Dreieck rein. Aber wir können erstmal hier die Farbe machen. Erscheinungsbild. Halt. Wir möchten wir das ganze Teil haben. So. Farbe. In Rot. Bestätigen das auch wieder. Jetzt kommt hier natürlich noch ein kleines Dreieck rein. Also Skizze,
Und jetzt mache ich es mir einfach. Ich nehme jetzt hier dieses Sechseck, was es eigentlich mal so sein kann. Und wir machen aus einem Sechseck ein Dreieck. Legen uns das Teil jetzt gerade hin. Und zack. In die Richtung soll es natürlich auch gehen. Bestätigen. Und jetzt machen wir nur eins. Wir nehmen jetzt den Mittelpunkt, diese Kante, und sagen 124 geteilt durch 2. Und hier sagen wir 30. Und schwuppdiwupp ist das Ding so in der Mitte, wie es sein soll. Jetzt machen wir noch eins. Wir verrunden das Ganze mit einem, sagen wir 10 mm Radius. 1, 2, 3. 10 mm ist ein bisschen groß, machen wir 5 mm draus. Bestätigen. Und jetzt möchte ich das aber auch wiederum 3 mm nach innen haben. Also 3 mm. Bestätigen auch wieder. Na, hat er nicht gemacht. Also nochmal, das, 3 mm. Bestätigen. Jetzt hat er es gemacht. So, damit wir das ja uns erstmal anschauen können ohne die Linie, dann sieht es schon wieder ganz anders aus. So, speichern wir natürlich auch wieder ab. Speichern. Und jetzt kommt nochmal ein neues Dokument, Datei neu. Okay. Und jetzt machen wir Folgendes. Skizze. Ja, wir sollten mal ganz kurz nochmal zurück zu unserem Button gehen, weil wir brauchen ja eine Information davon. Und zwar, wie groß ist denn der Kreis gewesen? Also hier machen wir mal eine gerade Zahl raus, 28. Kann man sich merken. Und speichern wir natürlich auch halt. Fertigstellen. Speichern. So. Jetzt Datei neu. Okay. Jetzt gehen wir wieder hier rein. Wählen die Fläche. Die 3 sind immer noch drin. Wir ziehen ein Dreieck raus. Bemaßen. Hier die 28. Und wir machen hier auch wieder ein 5 mm Radius hatten wir, glaube ich, ne? Mm Radius. Bestätigen das Ganze. Und das Teil machen wir jetzt 4 mm hoch. Futures 4 mm. So. Bestätigen. Bestätigen. Jetzt machen wir nur noch eins. Wir verrunden das Ganze. Diesmal aber symmetrisch mit einem 2 mm Radius. Bestätigen. Bestätigen. Und wir versehen es mit einer weißen Farbe. Also halt. Hopp, komplettes Bauteil gewählt. Zack. Hopp, hopp. Weiß. Bestätigen. Jetzt gehen wir zurück zu unserer Baugruppe. Datei. Nee, wir machen eine zweite Baugruppe. Ist besser. Weil ich habe ja nur einen 2-Farben-Drucker und keinen 4-Farben-Drucker. Also Baugruppe aus Teil erstellen. Speichern. Jawohl. Pfeil. Pfeil. So. Und jetzt brauche ich den Button. Möchte aber nicht die Linien sehen. Na doch, erstmal ja. Und Baugruppe, Komponente einfügen, den Pfeil dazu. Ah, das sieht gut aus. Dann schieben wir erstmal ein Stückchen daneben, dann gehen wir wieder auf Verknüpfen. Einmal hier,
einmal da, bestätigen das Ganze, dann gehen wir einmal hier, einmal da, bestätigen das Ganze, einmal hier, einmal da, bestätigen das Ganze und so sieht das eigentlich schon recht passabel aus. Gefällt mir so. Werde ich auch so lassen und ausdrucken. Ja, natürlich wollen wir uns das auch mal ohne irgendwelche angucken, ne? So gefällt mir das gut. So, und jetzt könnte man natürlich wieder machen, oder wir speichern mal die Baugruppe. So, Datei, speichern unter. Baugruppe 2, können wir so lassen. Und was wir auch machen ist, wir speichern es noch einmal, und zwar als STL-Datei. Hat einen riesengroßen Vorteil. Wir bekommen nämlich gleich das, was wir zum Drucken brauchen. Wir schließen, also machen das erstmal klein. Das brauchen wir erstmal nicht mehr. Das brauchen wir erstmal nicht mehr. Brauchen wir erstmal nicht mehr. Brauchen wir erstmal nicht mehr. Und das wird auch gespeichert. Speichern unter. Baugruppe 1. Und nochmal speichern unter und auch wieder als STL-Datei. Speichern. Jawohl. Jetzt haben wir hier zwei verschiedene Baugruppen drin. Und jetzt machen wir mal folgendes: Datei, neu, Baugruppe aus Baugruppe erstellen. Man kann nämlich aus zwei Baugruppen oder aus mehreren Baugruppen auch wieder eine neue machen. Komponente einfügen. Jetzt holen wir uns eine weitere Baugruppe dazu. Schiebe ich erstmal wieder hier zur Seite. Und jetzt geht es dann wieder genauso. Verknüpfen die Fläche mit der Fläche, bestätigen das Ganze. Die Fläche mit der Fläche, bestätigen das Ganze. Den Radius mit dem Radius, bestätigen wir auch das Ganze. Und jetzt machen wir uns nochmal die Linien hier raus. Und wir können uns das Ganze mal anschauen. Legen wir uns das erstmal auf die Vorderansicht. Sieht eigentlich so ganz passabel aus. Gefällt mir auch sehr gut. Ich werde es so drucken. Und im Anschluss des Videos werde ich euch natürlich auch die Zusammensetzung zeigen, wie das Ding aussieht. Und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bedanke mich dafür, fürs Zuschauen. Und einen Daumen nach oben, falls es euch gefallen hat. Abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Empfehlt ihn ruhig gerne weiter. Und es werden noch in Zukunft viele weitere Tutorials kommen zum Thema 3D-Druck und aber auch SolidWorks. Ciao, bis zum nächsten Mal.